Today we're going to speak again about revival. Heute möchten wir über Erweckung sprechen. And the subject is going to be rebuilding or renewing of our temples. Und das Thema der heutigen Botschaft ist das Erneuern der Tempel, Plural. And tearing down of the high places. Und wie man die Opferhöhen niederreißt. So as Venka said, it's plural. We're not talking about the temple in Jerusalem. We're talking about our individual beings and our individual churches and denominations. Also es geht gar nicht um den Tempel in Jerusalem, sondern es ist plural. Es geht um unser Leben und es geht aber auch um die Kirchen und Gemeinden. So a few things about the temple. Ein paar Stichworte zum Tempel. First and foremost, we understand the temple was a place of worship, of God's glory and God's presence. Zum Ersten wissen wir ja, dass der Tempel der Ort der Anbetung war, der Ort, an dem Gottes Gegenwart war und seine Herrlichkeit. And of course that included a place of sacrifice. Und das ist auch ein Ort des Opfers. And we also know from Revelation that Jesus is the temple. Wir wissen aus der Offenbarung, dass Jesus der Tempel ist. But from Paul we also understand that we ourselves are the temple of the Holy Spirit. So we're talking about our spirit, soul and body of man also. Und wir wissen von Paulus, dass wir selbst der Tempel sind, Körper, Seele, Geist. Now when we talk about rebuilding, anytime we rebuild something, we first start with the foundation. Und wenn es darum geht, etwas neu zu bauen, dann fängt man ja immer mit dem Fundament an. Because if the foundation is not sound and stable, no matter what we build will crumble and crash. Denn wenn das Fundament nicht stabil ist, dann wird alles, was darauf gebaut wird, zusammenfallen. And when something is rebuilt or restored, we're talking about the internal and the external. Und wenn etwas wieder aufgebaut oder erneuert wird, dann sprechen wir auch von etwas Äußerem, aber auch von etwas Innerem, von dem Innenleben. So first and foremost, we're speaking of the many foundations, and there are many, including myself, that must be restored. And we learn this from Ezra. Und also fangen wir doch an mit dem Fundament, das erneuert werden muss, auch in uns selbst. Und da schauen wir uns mal Esra an. And concerning the church or Christianity as a whole, we need to look back at the original condition. Und wenn es jetzt übertragen auf die Gemeinde wird, sollten wir auf den Originalzustand schauen. See, it is time for us in the West, to restore our church or Christianity, if you will, to its original state or condition. Denn es ist Zeit für die Gemeinde und die Kirche, die Gläubigen im Westen, sich zurück zu restaurieren auf die Bedingungen der Originalgemeinde. And of course, if you don't understand that, I'm speaking about the church as we see it in the book of Acts, the original condition. Und wenn das bis jetzt noch nicht deutlich war, dann sage ich es nochmal dazu. Es geht mir um die Urgemeinde in der Apostelgeschichte. And then we need to repair the walls. Also als nächstes werden die Mauern repariert. So there are many walls that are in bad condition, or they have actually fallen down and allowed for invasion of worldly ways or invasion of mixture into the church. Da gibt es Mauern, die sind eingefallen, da gibt es Mauern, die sind eingerissen und haben eine Invasion von östlichen Einflüssen oder von weltlichen Einflüssen zugelassen. The prophet Isaiah would put it this way: it is filled with eastern ways. Der Prophet Jesaja drückt es aus, indem er sagt, es ist gefüllt mit östlichen Weisen. Now that basically speaks of things that are separated from God, things outside of God's laws and covenants. Und der Begriff östlich spricht davon von allem, was außerhalb von göttlichen Ordnungen sich befindet. But we also know, or if you're paying attention, you have recognized or can recognize in these last days that many Eastern religious ways are creeping into the church and people are following these false, esoteric, New Age religions. Und wir können aber auch sagen, dass auch viele in der Kirche viele Einflüsse zugenommen haben aus dem esoterischen Bereich oder aus dem östlichen Bereich. But repairing the walls, speaking of the temple, would then also include purification of these worldly or extra biblical ways. Also spricht ein Reparieren der Mauern auch wieder davon, dass man zurückgeht zu biblischen Wegen. And this topic of worldly influence is summed up really well in one German word, and that word is Zeitgeist. Und den Einfluss, den ich hier beschreiben will, der ist wirklich sehr gut in einem deutschen Wort zusammengefasst, nämlich Zeitgeist. A lot of people in English understand this, but for those that don't, Die in Englisch das jetzt nicht verstehen, sage ich es nochmal.
We're speaking of the general spirit of the day. Wir sprechen von diesem allgemeinen Einfluss dieser Zeit. In other words, the worldly, intellectual, moral, and cultural beliefs In anderen Worten, die weltliche, intellektuelle, allgemeine Meinung, and the ideas or the values of the time. das Wertesystem dieser Zeit, die Ideen dieser Zeit. And in specific, when I'm speaking of the church, we're talking here about liberal theology and liberal Christianity. Und im Speziellen, was jetzt die Kirche und Gemeinde betrifft, geht es mir um liberale Theologie und liberale Ausdruck. And in America today, we have a term for that called progressive Christianity. In Amerika gibt es dazu ein Wort, das bedeutet progressives Christentum. That's a new form of Christianity. Das ist eine neue Art des Christentums. But I'm telling you, God is telling us and desiring for us to get back to the original version of Christianity, the one His Son left us with and His Holy Spirit. Aber ich habe sehr stark den Eindruck, dass Gott uns darauf hinausführen möchte, dass wir zurückkehren zu dem Originalzustand der Gemeinde, eine Gemeinde, die uns Jesus selber vorgestellt hat. See, the so-called church or Christianity has allowed this new form of Christianity, this twisted, unoffensive, and compromising doctrine to enter. Und die Gemeinde hat es zugelassen, dass da Lehrmeinungen reinkamen, die verdreht sind, die harmlos sind, die auch verharmlosen. See, it is a secular, humanistic gospel which in essence refuses to call what God and the Bible call sin as sin any longer. Ein weltliches System, was unterm Strich auch ausdrückt, dass Sünde heute nicht mehr Sünde genannt wird. In other words, it starts to tell us that basic biblical doctrines and principles that once applied, especially those in the Old Covenant, do not apply today. Und Dinge, die zum Ausdruck bringen, dass die 10 Gebote und die Werte, die damals galten, heute nicht mehr Gültigkeit haben. And of course, I understand we are not under the sacrificial law. That does us absolutely no good. Und ich weiß, wir leben nicht mehr im alten Bund, der hat uns nicht weit gebracht. But we are not free from the moral law of God. That is God's character and His nature and His will. Aber wir sind nicht befreit vom moralischen Gesetz Gottes, denn das ist sein Charakter und das ist sein erklärter Wille. So in a few words here, what I'm saying is it is time for the Western church at least to get back to the teaching, preaching and obeying of the Word of God. Und es ist Zeit für die westliche Gemeinde zurückzugehen zu der Lehre, zum Predigen und zum Ausleben des Wortes Gottes. And again, you can find these principles laid out in the books of Ezra and Nehemiah. Und diese Prinzipien findest du im Buch Esra und Nehemia. Now, one of the most important, or maybe the most important factor is when we get back to God's design, we must also get back to His schedule. Und wenn wir dann sagen, wir wollen zurück zu Gottes Design, dann ist es auch gut zu sagen, wir gehen zurück zu seinem Zeitplan. Let me explain that. Lass mich das kurz erklären. What I'm saying is we need to get back to the place where the Holy Spirit has control of our services. Und damit meine ich, dass wir zurückgehen zu dem Ort oder zu der Tatsache, dass der Heilige Geist die Kontrolle übernimmt in unseren Versammlungen. See, it's not wrong to have a schedule or a format or a plan. Es ist nicht verkehrt, einen Plan oder einen Ablauf zu haben. But the problem is today, and Aber it's been this way for a long time, Aber das Problem ist, und das Problem besteht schon länger, and I'm as guilty as anyone here as a preacher, und ich als Prediger bin da nicht außen vor, but too many churches are following the clock instead of the Holy Spirit. aber viele Gemeinden folgen einfach der Uhr anstatt dem Heiligen Geist. We're letting the plan, the schedules, the liturgies and rituals, Wir lassen die Pläne, die Abläufe, die Liturgien we're letting bestimmen. our formulas and structures and traditions dictate our services. Wir lassen unsere Traditionen, unsere Vorstellungen einen Gottesdienst bestimmen. Even allowing the Kindergottesdienst or the children's church or the after service fellowship of cake and coffee to control and determine our schedules. Wir lassen die Abläufe bestimmen, vielleicht auch vom
vom Kindergottesdienst oder von der nachgottesdienstlichen gemeinsamen sozialen Gemeinschaft. And basically that is a product of people that have no desire and no hunger for the Holy Spirit. Und das ist eigentlich ein trauriges Ergebnis von Gemeinschaften, die keinen wirklichen Hunger nach dem Heiligen Geist haben. And you could almost sum this entire message up in one word. It is time for the church to get back to a place of hunger, desire, and obedience to the Holy Spirit. Und deswegen ist es eigentlich gut zusammengefasst, indem man den Wunsch äußert, dass man zurückkehrt zu dem Hunger nach mehr vom Heiligen Geist. This is part and the main part and the foundational part of rebuilding and tearing down of the high places. Das bedeutet das Fundament, das bedeutet die Opferhöhen einzureißen. Now again, we said in the beginning that part of the idea of the temple is we ourselves as man. Und wir haben am Anfang gesagt, dass Teile des Erneuern des Tempels, dass wir als Menschen, See, we must know and understand that it is Satan dass wir wissen müssen, dass Satan who leads man to sit on the throne, die Menschen dazu führen möchte, auf dem Thron ihres Lebens zu sitzen. to lead us to sit on the throne, to oppose and exalt ourselves above God. Damit sie sich selbst erheben, sogar über Gott. Satan has from the beginning tried to entice man to inhabit the place, position, and authority or control of God. Satan hat von Anfang an versucht, den Platz Gottes einzunehmen im Herzen des Menschen. So again, foundational point number one is we must return the throne and the position of authority and control back to God. Also ist Punkt 1, dass wir den Thron wieder Gott ganz übergeben. But as we're talking about the individual here, we know that restoration of the temple would include restoration of the spirit and restoration of the soul. Aber wenn wir jetzt von uns als Individuen sprechen, dann geht es eben auch darum, dass die Seele und was? This Geist. Die Seele und der Geist wieder erneuert werden. Now, I'm not going to talk much about the Spirit because, as we know, the instant we are saved, the instant Jesus becomes Lord of our life and we accept Him as our Savior, our spirit is renewed instantly and comes alive. Und ich spreche nicht so viel vom Geist, weil in dem Moment, wo du wiedergeboren wurdest, ist dein Geist 100% neu geworden. Again, spiritual restoration is a product of the new birth. Die geistliche Wiederherstellung ist ein Endprodukt der Wiedergeburt. But what we really see and need, and it's clear that we need restoration of the soul. Aber was sehr deutlich wird in unserem eigenen Leben, ist, dass wir die Wiederherstellung der Seele benötigen. In some way, in some area, probably every one of us need to have a measure of restoration in our soul. Und zu einem gewissen Maß braucht jeder Mensch an gewissen Punkten seines Lebens eine Erneuerung oder eine Heilung der Seele. Because the church, the body of Christ, is filled with emotional needs, emotional areas that need healing. Auch die Gemeinde ist voll mit emotionalen Bedürfnissen, die mit Heilung begegnet werden sollen. We are full of people and places, all of us to some degree, that need our minds renewed. Alle sind wir dazu aufgefordert, unsere Gedanken zu erneuern. And we need to get back to the place where we have our will completely surrendered to Christ. Und wir müssen an einen Ort kommen, wo wir unseren Willen komplett Jesus unterordnen. Because if you really think about it, it is the mind and the will that are actually the throne. Denn wenn du darüber nachdenkst, es ist doch die Gedankenwelt und der Wille, der zu einem Thron werden kann. And in particular, it is the mind that is the high place. Und wenn man darüber nachdenkt, ist die Gedankenwelt auch dieser erhobene Platz, diese Höhe. The mind is there, you might say, the platform upon which the throne, our will, sits. Die Gedankenwelt ist die Plattform, wo dein Thron aufgebaut wird und wo dein Wille stattfindet. Now, this is another preaching I'll do some other time. Das ist jetzt eine neue Predigt, die fange ich jetzt nicht an. But what I'm going to tell you is many times, Aber oft, far too often in most all of us, in wahrscheinlich jedem von uns, what man believes to be an altar of sacrifice and worship wo wir noch denken, es ist ein Altar, wo ich ein Opfer bringe oder Anbetung bringe,
is actually a throne. ist in der Wirklichkeit ein Thron. Not a throne that God is sitting on, but a throne that we ourselves are sitting on. Aber nicht unbedingt einen Thron, wo Gott drauf sitzt, sondern wo wir und unsere Vorstellungen drauf sitzen. See, I'm not saying that Jesus is not the Lord of your life. I'm not saying that he is not enthroned upon your heart. Damit sage ich nicht, dass Jesus nicht der Herr deines Herzens ist oder auf deinem Herzensthron sitzt. Because most of us, many of us at least, Jesus is actually on the throne of our heart. Denn bei den meisten von uns ist Jesus tatsächlich auf dem Thron des Herzens. And he can sit on the throne of your heart, but not necessarily on the throne of your mind or of your will. Und er kann tatsächlich auf dem Thron deines Herzens sitzen, aber nicht unbedingt auf dem Thron deiner Gedanken und deines Willens. Now, if you're having a hard time understanding this high place as being the mind, think of it as in your physical body, your head, where your brain and mind exist, are the highest point of your body. Und wenn du da Schwierigkeiten hast, die sogenannte Opferhöhe als deine Gedankenwelt anzunehmen, dann denk doch daran, dass eine Höhe der höchste Platz ist und dein Gehirn ist quasi auch der höchste Platz deines Körpers. So you can see how our mind, our thoughts, our reasoning, and our opinions and these things can become and often are high places. So kannst du also quasi so auch verstehen, dass die Gedanken, deine Meinung, dass es wirklich erhobene Orte sind. So from our thoughts, from our mind, from our intellect, Aus unseren Gedanken, aus unserem Intellekt proceed our thoughts, opinions, imaginations, resultieren unsere Gedanken, unsere Vorstellungen, our judgments and our belief, unsere Glaubensgrundsätze und wie wir Dinge bewerten and everything that emanate from these, und all das, was davon ausgeht, such as our traditions, our rituals, our systems, sowie Systeme, Traditionen, Rituale, our structures, our plans, our schedules. We could go on and on. Strukturen, Pläne, wir können da weiter und weiter gehen. And in other words, anything that is man-made and controlled. In anderen Worten, alles, was von Menschen gemacht und kontrolliert wird, Man-made and controlled without consulting or submitting to the will of the Holy Spirit. ohne dass man vorher sich dem Heiligen Geist quasi ausgeliefert hat und untergeordnet hat. Again, the Spirit of Jesus, the founder of the church, Und das ist der Geist Jesu, das ist der Gründer der Gemeinde, the owner and possessor of the church, der Besitzer, der Eigentümer der Gemeinde, the one that is to be enthroned upon the church. derjenige, der auf dem Thron der Gemeinde sitzen soll. In other words, we must get rid of those or submit those areas that we are not allowing the Holy Spirit In anderen back to the Holy Spirit. In anderen Worten, wir sollten diese Opferhöhen, die nicht dem Heiligen Geist untergeordnet sind, neu dem Heiligen Geist weihen. See, he must be the priority. Er muss die erste Stelle haben. He must be the one in control and in charge. Er muss derjenige sein, der wirklich die Kontrolle We übernimmt. must allow the Holy Spirit to interrupt all of these things if we want revival. Wenn wir Erweckung möchten, dann muss der Heilige Geist Raum haben, auch unsere Pläne zu durchkreuzen. We know from the story of the Israelites, it was failure to eliminate the high places Und wir kennen das aus der Geschichte der Israeliten, wenn man diese Opferhöhen nicht zerstört hat and the errant worship associated with these high places und der falsche Lobpreis, der davon ausgegangen ist auf diesen Opferhöhen, that resulted in their captivity. dann war das Ergebnis, dass sie in Gefangenschaft kamen. And I would like to say it like this: it is these high places and failure to surrender them and destroy them Es sind diese hohen Orte und dass man es nicht schafft, die zu zerstören, that have confined the body of Christ and the church or Christianity as a whole for far too long. die die christliche Welt schon viel zu lange eingegrenzt hat. And these things have limited our power, Und das hat unsere Kraft geraubt, they've limited our authority, unsere Autorität and they've limited our effectiveness. und unsere Effizienz genommen. So back to the main point. Zurück zur Hauptsache. As the Apostle Paul says, we must first begin with the renewing of our mind. So wie der Apostel Paulus sagt, wir müssen damit beginnen, unsere Gedanken zu erneuern. As he would say in Romans 12:2, So wie er in Römer 12, Vers 2 gesagt the hat, Holy Spirit and the Word of God must be that which forms our opinions and our beliefs. der Heilige Geist und das Wort Gottes muss die Autorität sein, die unsere Gedanken und unsere Glaubensgrundsätze definiert. Holy Spirit and the Word, not the world. Der Heilige Geist und das Wort Gottes, nicht die Welt. We must take captive
and we must cast down these high things, Wir müssen diese hohen Dinge in Gefangenschaft nehmen und sie niederreißen. these reasonings, these thoughts, Diese Gedanken, dieses sich kreisen and these opinions that we have und diese Meinungen, die wir oft haben. that exalt themselves above the knowledge of God. Die Meinungen, die wir haben, die sich über die Weisheit und Erkenntnis Gottes stellen wollen. But you may be asking now, Und du fragst dich vielleicht how jetzt, do I recognize if something I'm doing is a high place? wie finde ich denn raus, ob etwas, was ich tue, so eine falsche Opferhöhe Because I want to ist? make it clear, not every schedule, not every plan, not every system, whatever, not everything is a high place, but how do I recognize if it is or has become or is in danger of becoming a high Denn ich place? möchte nicht, dass man jetzt denkt, jeder Plan und jede Vorgehensweise ist ein sogenannter High Place per se. One way we start to recognize a high place Eine Art und Weise, wie du so eine Opferhöhe herausfindest, is to listen to what we are saying. ist, indem du mal gut zuhörst. Examine the statements we are making as Christians. Überleg mal, was aus deinem Mund kommt als Christ. And I'm telling you, if you've been in church or around church long enough, you're going to hear such statements constantly being expressed, such as, Und da fällt einem auf, dass solche Dinge immer wieder sich wiederholen. Nämlich, I think, ich denke, I feel, ich fühle, I believe, ich glaube, I need, ich brauche, I prefer, ich bevorzuge I want. und ich möchte und ich will. People, the kingdom of God is not Apple computer. Das Königreich Gottes ist nicht Apple Computer. It is not I this and I that. Es ist nicht ich hier oder ich da. The kingdom of God was not established and founded by Steve Jobs. Das Königreich Gottes wurde nicht von Steve Jobs It is founded gegründet. upon and by Jesus. Es wurde von Jesus Christus ins Leben gerufen. It is not I or we, Es geht nicht um dich oder um uns, it is He. sondern es geht um ihn. It is time for the church to return, restore, and renew. Es ist Zeit für die Gemeinde und die Gläubigen, sich neu aufzubauen und zu erneuern. It is time to bring all things into submission to Christ and to His Holy Es Spirit. ist Zeit, alle Dinge unter die Füße Jesu zu bringen und unter den Heiligen Geist zu ordnen. Our Sunday morning services in particular should and once again come under the control and leadership of Holy Spirit. Unsere Versammlung, unsere Sonntagsmorgensgottesdienste sollten wieder genau wie damals unter den Einfluss und die Leitung des Heiligen Geistes kommen. Again, not the clock, Nicht die Uhr, not the children's church, nicht den not Kindergottesdienst, our liturgies, not our traditions, not our schedules, nicht die Tradition, unsere Pläne, unsere Neigungen, not our after-service fellowship. nicht die Gemeinschaft nach dem Gottesdienst, Under the control and guidance and following and leadership of Holy Spirit. sondern unter dem Leitung des Heiligen Geistes. And next to that, worship must be purified. Lobpreis muss wieder gereinigt werden. Worship is not about the set. Lobpreis ist nicht um die Größe der Band, es It's not about those performing on stage. ist nicht darum, wer jetzt auf der Bühne steht. It is not for our entertainment. Es ist nicht für unsere Vergnügen, We are not the audience. denn du bist nicht das Publikum. Neither is the worship leader or the team the focus. Auch ist der Lobpreisleiter nicht im Fokus oder das Team, was We are gerade not dran the ist. focus. Jesus is. Wir sind nicht im Fokus, sondern Jesus. And that's the problem in many cases. He is no longer the focus. We are or the team is. Und oft ist es doch so, dass wir dann schauen, wer ist heute dran und Jesus ist dann nicht mehr unbedingt in der Mitte. That must cease now. Auch das muss abnehmen. Remember, Erinnern wir uns? the temple and tabernacle systems revealed the pattern of how we are to approach God. Der Tempel und auch die Stiftshütte erinnern uns daran, wie wir uns Gott nähern können. It was by His design. Es war sein Design. It was then as it needs to be today, Und es war damals genauso gültig wie heute, on His terms and His conditions, not ours. zu seinen Bedingungen und nicht zu meinen Bedingungen. Rebuilding and renewing Aufbauen und erneuern are our casting down.
ist das, was wir als Niederreißen the bezeichnen, casting down of our will. nämlich das Niederreißen unseres It eigenen is to Willens. conform our beliefs and opinions to His Word Und das bedeutet, dass wir unsere Meinung und unseren Willen seinem Wort unterstellen. It is allowing the Holy Spirit to have His way. Es erlaubt dem Heiligen Geist, seine Weise zu leben. This is our goal. Das ist das Ziel. This must be the prayer of all those who are interceding for revival. Und das muss das Gebetsherz aller Fürbitter, die für Erweckung beten. Now, the Bible tells us that judgment begins in the house. Die Bibel sagt, dass das Gericht im Haus beginnt. So if judgment begins in the house, Wenn das stimmt, so too does not also revival. dann sage ich doch, dass Erweckung sicherlich auch im Haus beginnt. So if we desire a sustained and effective revival, Wenn wir also nach einem effizienten und mit einem guten Fundament Erweckung möchten, we cannot fail like the Israelites of old to tear down the high places. dann können wir es uns nicht leisten, die Opferhöhen nicht einzureißen. Again, and final point, here is the wisdom. Und hier liegt die Weisheit. Let the Lord, Lass den Herrn, not ourselves, nicht du, inhabit the high places. nicht ich, die Opferhöhen einnehmen. Let Him take our thrones, Lass ihn auf den Thron both individually and corporately. in deinem Herzen und in dem Herzen deiner Versammlung. So that is my prayer. Das ist mein Gebet All of us, für uns alle. myself and Venka included, Auch wir beide eingeschlossen all those natürlich. praying for revival, Alle, die für Erweckung beten. all those who have been declaring revival, Alle, die Erweckung ausrufen. all of those who are hungry for an awakening. Alle, die nach einem Aufwachen, einem Aufbruch Ausschau halten. Holy Spirit, Heiliger Geist, take control. nimm die Übernahme. Holy Spirit, break down those strongholds in our lives. Heiliger Geist, reiße diese Bollwerke in unserem Leben. Holy Spirit, reveal and expose any thoughts, beliefs, or opinions or attitudes that are contrary to the will and purpose and plan of God. Und zeig uns und offenbare uns die Dinge in unserem Leben, die deinen Plänen und Willen widersprechen. Help us to get beyond ourselves, to stop rotating around our will, plans, purposes, and desires. Hilf uns, dass wir über uns hinausgehen und nicht mehr um unsere eigenen Pläne, unsere eigenen Wünsche And kreisen. help us to follow you. Und hilf uns, dir zu folgen. Help us, Holy Spirit, to recognize you. Hilf uns, Heiliger Geist, dich zu erkennen Renew our sensitivity. und erneuere unsere Take Sensibilität. the dullness away from our hearts. Nimm dieses Wabern aus unserem Herzen Awaken us from our sleep. und weck uns auf. Open our eyes to see and our ears to hear. Öffne unsere Augen zu sehen, unsere Ohren zu And hören. create within us a hunger and a desire for you Und erneuere einen Hunger und ein Verlangen nach dir, like never before. so wie nie zuvor. Holy Spirit, have your way. Heiliger Geist, mach dir Bahn.